Der Roman Haus zur Sonne von Thomas Melle ist eine eindringliche literarische Auseinandersetzung mit bipolarer Störung, Lebensmüdigkeit und dem Wunsch nach Selbstbestimmung am Lebensende. Erzählt wird aus der Perspektive eines namenlosen Ich-Erzählers, der in einem fiktiven Hospiz namens Haus zur Sonne lebt, wo suizidale Menschen ihre letzten Wochen verbringen und ihre letzten Wünsche mittels Simulationen erfüllt bekommen. Das Buch zeichnet die inneren Zustände der Depression und Manie auf eine dunkle, oft satirische und zugleich tief ernsthafte Weise nach. Rezensenten loben Melles Fähigkeit, das kaum Aussprechbare und Unerzählbare einer psychischen Krankheit sprachlich erfahrbar zu machen. Sein Roman ist kein autobiografisches Werk, sondern fiktional. Dennoch spürt man die persönliche Nähe des Autors zum Thema. Die Kritik hebt die Kombination aus bitterer Satire auf den Umgang der Gesellschaft mit psychischen Krankheiten und die Darstellung großer existenzieller Fragen hervor. Haus zur Sonne gilt als ein wichtiges zeitgenössisches Werk, das den inneren Kampf mit psychischer Krankheit, Einsamkeit und Hoffnung reflektiert und literarisch meisterhaft verarbeitet. Kritisch angemerkt wird gelegentlich, dass einige Details etwas konstruiert wirken. Doch insgesamt überwiegt die Anerkennung für Melles mutige und kraftvolle literarische Leistung. Der Roman wird als vertracktes Meisterwerk und extreme Lektüre beschrieben, die emotional fordert und tief berührt. Während der Roman Haus zur Sonne auf eindringliche Weise die inneren Zerrissenheiten und die existenziellen Fragen eines psychisch belasteten Ich-Erzählers schildert, wird zugleich die fragile Grenze zwischen Realität, Illusion und Erleben in einer besonderen Klinik thematisiert, die das komplexe Menschsein im Angesicht des Todes beleuchtet. Die Kritik vergleicht Thomas Melles Haus zur Sonne mit seinen früheren Werken so, dass der aktuelle Roman als eine noch tiefere, radikalere und fiktionalisierte Auseinandersetzung mit psychischer Krankheit wahrgenommen wird. Während frühere Werke wie Die Welt im Rücken 2016 und 3000 € autobiografisch gefärbte Erfahrungen mit psychischer Belastung und sozialer Ausgrenzung präsentierten, geht Haus zur Sonne weiter. Der Fokus liegt stärker auf einer fiktionalen Inszenierung des Lebens mit bipolarer Störung und Suizidalität in einem speziellen Hospiz. Kritiker sehen Haus zur Sonne als konsequente Weiterentwicklung von Melles literarischem Ansatz, der immer wieder Körperlichkeit, Geist und Psyche verbindet. Der neue Roman intensiviert die Darstellung der inneren Zerrüttung, erreicht aber zugleich eine größere narrative Komplexität und satirische Ebene im Umgang mit existenziellen Fragen. Die Autorschaft wird weiterhin als eng mit dem Thema verwoben wahrgenommen, aber das Buch wird weniger als Memoir und mehr als extreme Lektüre mit fiktionalem, literarischem Anspruch beurteilt. Insgesamt gilt Melle als ein Autor, der mit jedem Buch seine thematische und stilistische Tiefe erweitert, wobei Haus zur Sonne als sein bisher komplexestes und herausforderndstes Werk eingeschätzt wird.